Herzlich Willkommen auf Consutec. Es ist für den Einsatz auf jeder Art von Felgen auf dem Markt konzipiert worden. Wenn es mit dem Bremsstaub in Berührung kommt, sehen wir, wie der Schmutz auf den Felgen eine intensive violette Farbe annimmt. Danach spülen wir mit einer Wasserdruckpistole und genießen das erzielte Ergebnis. Entfernt jede Verschmutzung von Ihren Felgen, ohne zu reiben. Keine Bürsten erforderlich. pH-Rang neutral, auf jede Felge des Marktes auftragen und alle Arten von Ferrodo eliminieren. Kohlenstaub und Schmutz auf den Rädern. Seine hohe Dekontaminationsleistung macht es zu einem der besten Reinigungsprodukte für Ihr Auto. Einfach zu bedienen, sprühen Sie es bei 30 cm auf die Felgen, 5 bis 20 Minuten aufgetragen lassen und mit Hochdruckwasserdistole ausspülen. Im Voraus in Tunneln Waschanlagen vorsprühen. Den besten Preis findest du direkt unten in der Videobeschreibung. Die Alternative ist der Sonax Felgenbiest. Für alle Stahlfelgen und Leichtmetallfelgen, Aluminiumfelgen plus lackierte, verkromte, polierte und matte Felgen. Entfernt selbst die Stilverschmutzungen. Verfärbt sich rötlich und entfaltet seine ganze Reinigungskraft. Säurefrei und besonders materialschonend, greift weder die Felgenoberfläche noch Radbolzen an. Für Räder mit RDKS Reifendruckkontrollsystem geeignet. Mit angenehmen, fruchtigem Duft. Flasche schütteln, Sprühdüse durchdrehen, öffnen und los geht es. Reiniger aus kurzer Distanz satt und gleichmäßig auf die abgekühlte Felge sprühen. 3 bis 5 Minuten einwirken lassen. Das SONAX Felgenbiest verfärbt sich rötlich und entfaltet seine ganze Reinigungskraft. Mit kräftigem Wasserstrahl oder Hochdruckreiniger restlos abspülen. Fertig so einfach ist es. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Felgenreiniger-Test ist der Tuga Chemie Spezial Sprayer. Der neue Felgenreiniger Spezial ist ein modernes, extrem kraftvolles Felgenreiniger-Gel für die unkomplizierte Reinigung von Felgen und Radkappen. Problemlos werden Bremsstaub, Öl- und Gummi-Rückstände oder auch Flugrostpartikel gelöst. Das Gel haftet sehr gut an der Felge und garantiert eine umfangreiche und hervorragende Benetzung. Verschmutzung stark gegen Verschmutzung, sanft zur Felge. Dieser Felgenreiniger ist säurefrei und somit hervorragend für die regelmäßige Autopflege geeignet. Für alle Felgen verwendbar, ob Stahl- oder Alufelgen, chrome Felgen, poliert, matt- oder Radkappen. Der Felgenreiniger Grün arbeitet absolut selbsttätig und macht so eine mühselige Nachbearbeitung überflüssig. Einwirkt seit 3 bis 5 Minuten, danach Felge gründlich mit scharfem, klarem Wasserstrahl absprühen. Die neuartige Gelformel haftet besonders gut auf der Felge und kann so seine ganze Kraft entfalten. Während der aktiven Reinigungsphase verfärbt sich das Felgenspray rötlich bis violett und zeigt dir somit ganz genau, wo er in Kontakt mit Verschmutzung gekommen ist. Falls dir das Video gefallen hat und du das passende Produkt gefunden hast, würden wir uns um einen Daumen hoch oder auch einem Kommentar freuen.